Stopp! Nicht so voreilig. Wir 3 ziehen hier garantiert nicht ein. Pack uns sofort wieder aus dem Kühlschrank aus. Wir erklären dir jetzt, warum. Ich bin die Avocado. Wenn du mich ins Eisfach legst, werde ich hart wie ein Stein und reife niemals nach. Ich brauche die Wärme der Zimmerluft, um butterweich für dein Toast zu werden. Und ich bin die Zitrone. Im Kühlschrank verliere ich meine ätherischen Öle und schmecke nur noch nach gar nichts. Lass mich draußen, damit ich saftig und aromatisch bleibe. Ich bin der Ingwer. Im Kühlschrank ziehe ich Feuchtigkeit und fange an zu gammeln. Leg mich trocken in den Korb, dann bleibe ich monatelang scharf und gesund. Folge uns jetzt für mehr Küchenhacks.